tous les chasses sont gris. Ja, in der Nacht, ja, in der Nacht, ja, in der Nacht sind alle Katzen grün. Ja, in der Nacht, ja, in der Nacht, ja, in der Nacht sind alle Katzen grün. In die Nacht mit dem Armand Geber auf francebleuelsass.fr. Du wirst die Lieder auf Elsassisch jeden Tag und natürlich die Lieder genießen eine Stunde lang auf France Bleu Elsass vom 2 bis am 3. France Bleu Elsass. France Bleu. 3/4 wie jeden Tag nehmen wir mit im Elsass ein bisschen rumspazieren. Da gehen wir miteinander auf Mittloch. Warum? Du ist jedes Jahr, alle 2 Jahre, glaube ich, ein Fest. Und wir reden davon mit unserem Gast, dem Monsieur Bresch. Guten Morgen. Guten Morgen. Ich bin Präsident vom Verein vom Goldenen Wagen. Ja. Das ist der Carrosse d'Or. Der Carrosse d'Or, ja. Die Geschichte vom Carrosse d'Or ist, dass ein goldiger Wagen im alten Weich Galeien ist. Man muss 4 Brüder rausholen in einer Nacht, wo Vollmond ist, und die vergewocht miteinander reden. Und was da los ist, den Rest erzählen wir uns in ein paar Minuten, während wir uns den Verein vorstellen. Und da ist schon ein Fest, wie gesagt, das ist die Fête des Jonquilles, also das gebliebene Fest, wie wir organisieren an dem Wochenende. Wir werden mit euch alles erfahren, was da los ist. Und das in ein paar Minuten mit unserem Gast auf France Bleu Elsass. Bleiben mit uns. Zuerst drehen wir es noch. France Bleu. France Bleu Elsass. Königsburg mit dem Rennwagen und ganz Bond, wie du uns die Lieder auf Elsassisch gespielt haben. Und das haben wir auf ihrem Sender auf Elsassisch, wie ihr auch auf francebleuelsass.fr oder auch mit der Applikation France Bleu auf dem Smartphone, auf Tablet. Und da kannst du los gerade runterzuladen. Wir nehmen euch mit heute im Münstertal in Mittloch, nicht weit von Sondernach. Und da ist das gebliebene Fest, wie an dem Wochenende ist. Wir werden davon alles erfahren mit dem Alfred Bresch, wie mit uns ist. Und Alfred, schon einmal,
der Verein, der Goldene Wagen, der Goldische Wagen. Ihr habt es ein bisschen gesehen, es ist ein goldischer Wagen, wie Wo im Alten Weir, ja, Ja. das ist eine Geschichte, nicht? Wo Aha. im Alten Weir versungen ist, der Attila am Schino hat er Weihe verloren. Nicht? Und da kann man rausholen, wenn man 4 Brüder ist. Und in einer Nacht, wo Vollmond ist und darf nicht miteinander reden. Du hast schon viel probiert, aber man hört jetzt da, wie als Mondschein ist, hört man die Leute jammer, weil sie im Weir sind. Oh, das ist komisch im Mittelloch. Und kann man sehen, der Goldische Wagen bei euch? Ja, jo. Ja. Jo. An dem Wochenende? Nein, im Temporain nicht. Aber im Laufe des Denn Jahres? der Vollmond ist schon durch. Es ist immer, wenn Vollmond ist, es ist wahr. Jetzt, Ja, voilà. wo wir uns nicht für viel verroppelt. Nein, es war nicht lang gewesen. Und der Verein, der Goldische Wagen, was machen ihr das ganze Jahr für was? Das ganze Jahr Ja. machen wir unterschiedlich. Wir machen auch andere Fasten mit. Wir machen auch auf Griesba mit, am Fast als. Wir machen auch auf Schirrmeer mit, am Glockenblümenfest. Bei ihnen. Und dieses Jahr kommen sie jetzt an uns. Und noch vom Anfangsjahr bis da, die wir den Weiher richten. Und da kann man das sehen am dem Wochenende. Wir werden davon reden. Und wie gesagt, der Goldische Wagen, sind noch viele in dem Verein? Wieder 20 Stück. Schon schön. Ja. Suchen auch noch Leute, gell? Wir suchen Alle, immer die noch kommen, Leute. wollen kommen. Alle Leute, die wollen, kommen geholfen sind, willkommen. Also sind ihr nur ein Verein wie Feste organisiert? Sind ihr kein Sportverein? Wir sind kein Sportverein, nein. So mehr kulturell, alles was ein bisschen... Hauptsächlich unser Ding. Erste Ding ist das Fest zu richten. Und wie hat das alles angefangen, als nach den Verein gegründet hast? Das Verein ist seit 95 gegründet worden, aber es war vorher schon ein anderer Verein, es ist umgeteilt worden. Die es angefangen haben, waren die Bumbi. Die Amigal von der Bumbias haben mal so angefangen, 1974 ist das erste Fest gewesen. Ganz klein angefangen, jetzt wird es immer ein bisschen immer größer. Und kann man es schon finden auf Internet, Internet oder Facebook? Auf Facebook hat man uns gefunden, ja, Le Carros d'Or. Ganz einfach. Und da werden wir es natürlich wieder stellen auf France Bleu Elsass. Wir werden in ein paar Minuten mit unserem nächsten Rendezvous vom Glockenblümelfest reden, wie du am Sonntag ist. Es ist alle 2 Jahre, gell? Alle 2 Jahre, ja. Und da werden wir alles erfahren, was da vom Programm ist. Vielleicht gibt es Neuigkeiten. Nein, nicht direkt. Es ist Kiri Amoria, es ist verschiedene Dinge, es ist ein bisschen Animation. Aber ihr werdet es uns erzählen. In 3 Minuten nach dem Lied vom Pierre Schott, Tant in Tee. Hoppla, ein bisschen Spruch, dit morgen. France Bleu Elsass. France Bleu. Es ist einmal gesehen, in einem kleinen Kaff. Ein Muck und ein Spinn, ohne Tür halt dich auf. Muck ist uns im Geschäft, geflogen auf, hat gesponnen. Und am Samstag drauf, hat er ein Sinn gewonnen. Tant in Tee, für Tant in Tee. Ein rosa-roter Rissel fliegt über den See. Ich weiß, was ich will und ich will nicht mehr. Alle liebe Leute lieb für Tant in Tee. Es kommt genug davor, ohne Durchschaden. Spinn bekommt er auf, sein Nummer angefordert. Und die traurigen Fisch, die schicken wir alle in Boden. So geht's im Leben zu, auf dem Fenster sitzt vom Floden. Tant in Tee, für Tant in Tee. Ein rosa-roter Rissel fliegt über den See. Ich weiß, was ich will und ich will nicht mehr. Alle liebe Leute lieb für Tant in Tee.
Wechsel bliver I, det var det se. I weiß, was ihr will und I will nicht mehr. Og lille Evelit, lieb vertrannt im Tee. Tandinte mit dem Pierre Schott für France Bleu Elsass natürlich ein Lied für den Racing. Wir machen Tandinte aus, noch auf in der ersten Liga bleiben. Momentan ist es ein bisschen kompliziert, aber alle Matches vom Racing finden wir auf francebleuelsass.fr direkt mit dem Luc de Reosto und mit dem Pierre Nuss. Du, wie wir Tandinte lieben, für auf Mittwoch gehen für ein schönes Fest. Das ist Glockenblimelfest und wir werden alles erfahren mit dem Alfred Bresch, wie mit uns ist auf France Bleu Elsass und noch auf France 3 Alsace in 3 Sekunden. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Jonathan Val. Bonjour Jonathan. Guten Morgen Hervé. Alors aujourd'hui j'ai l'impression que nos émissions ont des points en commun puisque nous allons parler potager, nature, visite du désert, enfin la nature. Vous de votre côté on parle de quoi? Alors on va parler aussi de nature et de plantes, de belles plantes, Glockenblimel, avec la fête des Jonquilles und wir reden davon mit dem Präsident vom Verein von Goldene Woge, das ist der Alfred Bresch. Guten Morgen Alfred. Guten Morgen. Also da ist das Glockenblimelfest am Sonntag. Es ist Achtung, aber alle 2 Jahre, gell? Nur alle 2 Jahre, es langt. Also wenn Ich muss schon ein Schützler dran. Voilà, es ist viel Arbeit. Und du, für die, wie du gewöhnt sind, vor 2 Jahren kennen sie das Fest. Aber für die, die es nicht kennen, sieht man da nur Glockenblimel? Nein, man kann nicht nur Glockenblimel sagen. Jeder macht seine Weihe, wenn er so will nicht. Wir verlangen halt noch die ehrliche Sache drauf. Es machen es nicht alle, wir spielen nicht alle, spielen nicht. Aber man sieht unterschiedlich, es gibt mit viel Glockenblimel und mit wenig Glockenblimel. Und es ist auch so, wie kann man sagen, Frühjahrumzug? Ein Frühjahrumzug, ja, ein kleiner Koch, so Fleury Ja, ist noch im Karneval, das ja, alles ein kleiner halten Koch, wir so. ein bisschen Tradition. Ja. Und da geht fort um 15 Uhr an der Firma vom Rodabo. Und Das du- ist ganz hinten im Dorf. Und wie viele Glockenblimel haben du für die ganze Weihe? Viel. Ist es ein gutes Jahr schon für die Glockenblimel? Ja, aber das Jahr kommen wir ein bisschen spät. Aber wir hoffen, dass es schön rauskommen. Aber sowieso keine Angst, wir werden es sehen, gell, an dem Sonntag, am 8. April. Also, wie gehen wir uns Rendezvous im Dorf oder im Saal speziell? Man geht, die Leute sollen einmal kommen ins Dorf und dann vor der 12 ab gehen sie also im Festsaal. Da gibt es Menü Fête des Jonquilles, nicht? Dürrt für Eingang. Nicht? Und dann gibt es ein Roulette Porc oder ein Civet de Marcassin. Das kann man alles noch bestellen bei uns. Und dann gibt es Gas oder Siesgas oder Torta. Voilà. Und dann geht man im Valneige also im Restaurant. Oder geht man Criada haben, Tarte Flambé, Frites, Pizza, alles. Das ist alles unsere Wendung. Und du sind eine weit Gärtner da für uns zu sagen, wie man die Glockenblimel setzen. Geht man, ja. Voilà, ein bisschen Rotschläu bekommen von den Gärtnern natürlich. Es kommen unterschiedliche Leute bei. Sind das die schönsten Blimel? Ja. Ah. Und die schönste sind Mädchen bei uns. Haha. Und ist auch eine Miss Jonquille? Ja, eine Königin. Und die heißt Elise. Die ist gewählt worden vor 14 Jahren. Also gratuliere Marcel und man wird es auch drauf können. Ist sie auf unserem Weiher. Aha, also wie gesagt, es geht los in Mittwoch